Es ist Dezember, der Weihnachtsbaum steht schon, der Weihnachtsbaum ist dekoriert, es gibt eine Weihnachtsstimmung und ich nehme euch heute mit auf einen entspannten weihnachtlichen Tag. Los geht's! Ich mache gerade einen Spaziergang im Park und ich bin gerade im Zwiebellook angezogen. Das bedeutet, ich trage viele Schichten Kleidung. Ich muss auch ein bisschen aufpassen, weil der Boden glatt ist. Der Boden ist an vielen Stellen sehr eisig. Ich muss aufpassen, dass ich nicht hinfalle. Es gibt viel Frost am Boden. Der Boden ist frostig. In der Stadt gibt es einige Weihnachtsmarktstände, die aber momentan nicht geöffnet sind. Es gibt auch eine Weihnachtskrippe. Letztes Jahr wurde das Christkind gestohlen. Damit das in diesem Jahr nicht mehr passiert, wurde ein Gitter vor der Glasscheibe angebracht. Das ist ein interessanter Engel. Die Skulptur besteht aus 100.000 beschlagnahmten Messern und steht als Zeichen gegen Gewalt. Ich habe in der Stadt einige Backzutaten gekauft und mache mich jetzt auf den Weg nach Hause. Der 6. Dezember ist der Samichlaustag. Das ist ein wichtiger und besonderer Tag in der Schweiz, der je nach Familie unterschiedlich gefeiert wird. In einigen Familien oder zum Beispiel auch in Schulen kommen der Samichlaus und der Schmutzli persönlich vorbei. Die Kinder tragen zuerst ein Gedicht vor und der Samichlaus gibt den Kindern dann ein kleines Geschenk. Normalerweise bekommen die Kinder einen kleinen Sack, der mit Schokolade, Nüssen und Mandarinen gefüllt ist. Der Samichlaus hat oft ein großes Buch, aus dem er liest und den Kindern erzählt, was sie dieses Jahr gut gemacht haben und was nicht so gut gelaufen ist. Der Samichlaus schenkt den Kindern Geschenke und der Schmutzli hilft ihm und ermahnt Kinder, wenn sie sich nicht so gut verhalten haben. Nicht in allen Familien kommen der Samichlaus und der Schmutzli persönlich vorbei. Manchmal schenken auch einfach nur die Eltern den Kindern Süßigkeiten, Nüsse und Mandarinen. In Deutschland läuft das ein bisschen anders ab. In der Nacht vom 5. auf den 6. Dezember kommt der Nikolaus heimlich vorbei und füllt die Stiefel der Kinder. Die Kinder putzen die Stiefel, bevor sie schlafen gehen und legen sie vor die Tür. Wenn die Kinder brav waren, dann füllt der Nikolaus die Stiefel mit Schokolade, Nüssen und Mandarinen. In der Schweiz backen auch viele Familien am Samichlaustag einen Grittibens. Alle Kinder verzieren ihren eigenen Grittibens. Der Grittibens ist ein Gebäck, das wie ein Männchen aussieht und man kann ihn so verzieren, wie man möchte. Im Dezember ist es auch besonders toll, die verschiedenen Bäckereien in der Schweiz zu besuchen, weil sie alle ihre eigenen Grittibens-Kreationen verkaufen. Ich wohne in Großbritannien, also kann ich keinen Grittibens kaufen. Deswegen backe ich heute meinen eigenen Grittibens. Ich habe hier das Rezept auf meinem Handy und zuerst muss ich die trockenen Zutaten mischen. Ich habe hier eine Waage und eine Schüssel und ich brauche 500 Gramm Mehl. Ich wiege das Mehl. Das ist zu viel Mehl. Ich brauche ein bisschen weniger. Okay, das ist 500. Und als nächstes brauche ich 1,5 Teelöffel Salz. Das ist ein Teelöffel und das ist ein Esslöffel. Ich brauche 1,5 Teelöffel Salz.
1 und ein halber Teelöffel. Als nächstes brauche ich 3 Esslöffel Zucker, also nicht einen Teelöffel, aber einen Esslöffel. 3 Esslöffel. 1, 2 und 3. Super. Und jetzt muss ich das Ganze mischen und die Hefe hinzufügen. Ich habe keine frische Hefe, also benutze ich Trockenhefe. Jetzt brauche ich 60 Gramm Butter. Hier ist meine Butter. Das sind 53 Gramm, also noch ein bisschen mehr. Super. Zuletzt brauche ich 3 Deziliter Milch. Und jetzt muss ich das alles ungefähr 10 Minuten lang zu einem weichen Teig kneten. Ich habe meinen Teig 10 Minuten lang geknetet und ihn zu einer Kugel geformt. Und jetzt muss ich ihn 2 Stunden lang aufgehen lassen. Ich bedecke die Schüssel mit einem sauberen Tuch. Und jetzt warte ich 2 Stunden. 2 Stunden sind vergangen und der Teig ist aufs Doppelte aufgegangen. Das bedeutet, jetzt machen wir weiter. Ich schneide den Teig zuerst in 3 Teile. So, ich mache heute 3 Gritti-Benzen. Das ist der Körper. Und ich schneide nun die Arme. Und die Beine. So, es sollte ein bisschen wie eine Person aussehen, wie ein Männchen. Und ich verziehe den Gritti-Benz jetzt ein bisschen. Ich mache einen Schal für den Gritti-Benz. Und vielleicht ein paar Knöpfe. Ich verziere meinen Gritti-Benz auch mit Rosinen. Ich benutze 2 Rosinen für die Augen und eine Rosine für die Nase und einen Mund. Das ist der Mund. Dann habe ich hier noch ein paar Mandelscheiben. Ich öffne die Packung. Oh, das ist schwierig. So. Und ich benutze auch ein paar Mandelscheiben. Alle 3 Gritti-Benzen sind jetzt verziert. Meine Familienmitglieder haben die restlichen 2 verziert. Und der letzte Schritt ist, hier ein Ei aufzuschlagen. Ich habe das Ei aufgeschlagen. Und ich verklopfe es nun. Ich nehme den Pinsel und ich bestreiche die Gritti-Benzen mit dem Ei. Der Ofen ist heiß, er ist auf 180 Grad vorgeheizt. Bevor ich die Gritti-Benzen in den Ofen schiebe, verstreue ich noch ein kleines bisschen Zucker. So, und jetzt kommt alles in den Ofen.
Gritti-Benzen müssen jetzt für ungefähr 25 Minuten backen. Die Gritti-Benzen sind noch im Ofen, aber 25 Minuten sind jetzt vorbei, also nehmen wir sie jetzt aus dem Ofen. Hier sind alle 3 Gritti-Benzen. Sie sind schön aufgegangen, sie sind ziemlich groß geworden, aber ich denke, sie sehen schön aus und es riecht schon sehr gut, also ich bin sicher, dass sie gut schmecken. Glühwein ist auch sehr beliebt während der Weihnachtszeit. Das ist warmer Wein, Wein, der erhitzt wird. Eigentlich mag ich keinen Wein, aber dieser Wein ist sehr süß und er wird warm getrunken. Also bereiten wir ihn jetzt zu. Man muss ihn nur in der Pfanne erhitzen. Man kann auch frische Orangenscheiben oder Zimtstangen dazugeben. Das habe ich aber momentan nicht. Also gebe ich ein paar getrocknete Orangenscheiben dazu. Das sind zwar keine Orangenscheiben, aber das ist Orangenhaut, getrocknete Orangenhaut. So, der Wein ist erhitzt und er ist bereit zum Trinken. Ich gebe ihn jetzt in eine Tasse. Ich schneide jetzt ein Stück Gritti-Benz und probiere es. Ich habe ein Stück Gritti-Benz und eine Tasse Glühwein. Ich werde das nun genießen und ich hoffe, dass euch dieses Video gefallen hat. Ich wünsche allen eine frohe Weihnachtszeit. Vielen Dank und bis bald!